Ich bin viel zu viel zu spät! Nein! Wo ist es denn jetzt nun hingelaufen? Da hinein? Ach, was soll schon passieren? Ich bin doch viel zu groß für diese Tür. Was ist denn das? Trink mich steht drauf. Ja, dann. Tutengag. Jetzt habe ich mich aber erschrocken. Wir sind Didelswurm und... Will zwei. Ein Pinnigswar. Können alle Blumen reden? So gut wie du allemal. Wie kommt es, dass ihr alle reden könnt? Ich war schon in so vielen Gärten. Aber ich habe noch nie eine Blume reden hören. Wer bist denn du? Das weiß ich auch nicht. Heute Morgen wusste ich es noch. Aber dann habe ich mich ständig verwandelt. An wegen, kleine Alice. Ich will nicht mehr klein sein. Oh, so ist es besser. Zu wechseln. Warum eigentlich immer Platz wechseln? Ich lade dich ein, dich an unserem Crocket-Turnier zu beteiligen. Du wirst gegen mich spielen. Oh mein Gott, sie ist verloren. Ein perfekter Spielzug, meine Liebe. Das ist Betrug. Sie hat geschummelt. Kopft sie! Ab mit dem Kopf. Führt sie ab. Wie wäre es denn mit einem Prozess? Ein Prozess? Ja, wir hatten schon ganz lange kein Prozess mehr. Kappen wir sie! Oh nein! Das macht doch keinen Spaß! Ich hab mich nicht dazu!